jetzt sitzt der Opa im Radlader. Mit der kleinen Bagger, den wir den Dreck hat, da in den Radlader rein. Hier ist jetzt, ja, tipptopp. Und nachher tut der Opa wegfahren. Okay? So, jetzt kommt der Opa Gabler. Okay? Kannst du mitfahren, ne? Tipptopp. Anbietet, also wir nach Farbe informieren.